So. Wegen dem Hausbau. Sollen wir den untersten Ding. Ah, wie heisst's? Du ist die, ah, wie heisst's? Ja, genau, den meine Ja, ich. Genau, der. Dem aus. Ach, Tannenholz ist gut. Ja. Ich denke schon. Du denkst. Und jetzt habe ich gedacht. Du denkst, dass du jetzt gedacht hast. Ist schon hart. Ich bin krass. Mach mal ein grosses Haus, oder? Ja, doch schon. Die kleinen Häuser sind immer scheiße. Ich tu da nochmal die Lichtung ein bisschen von Bäumen befreien. Mach das. Der Scheissdreck ist einfach, wir haben jetzt da keinen. Weißt du, wir können eigentlich den Baum da voll stehen lassen. Welcher Baum? Der Baum halt. Nein, das ist scheiße jetzt mit diesem Haus drin. Nein, Ja, der ist wirklich scheiße. den muss man umnieten. Mach du das. Ah, der ist schon so. Easy. Boah, das wird, weißt du, ein grosses Haus. Ja, nur Licht. Aber das ist geil, wenn wir so ein grosses Haus haben. Dann hat man mal ein bisschen Platz. Vor allem hast du dann mal ein bisschen etwas zum Bauen. Und ich meine, das zweite muss es auch wirklich fast doppelt so gross sein. Wir haben doppelt so viele Gegenstände. Findest Ja, schon. du? Ja, schon ein bisschen. Ich baue jetzt einfach irgendwie, gell? Du weißt, ich habe keinen Plan, wie ich das Haus soll machen. Kein Plan ist immer geil. Eben. Das habe ich auch gedacht. Oh, Fail. Ich baue noch ein bisschen viel Fails, habe ich das Gefühl. Fail. Da, stirb, Kuh! Bist nicht gefragt. Ja, mö! Findest du Kühe immer auch unglaublich fett? Habe ich schon mal erwähnt, wie ich die grossen Bäume da hasse? Ja, hast du. Jetzt überall hat's da noch ein bisschen Holz drin. Das stresst so. Düm, düm, düm. Und nachher zerfällt der Baum wieder nicht, wenn man nicht alles Holz wirklich raus tut. Aber jetzt zerfällt er, glaube ich. 1, 2, 3. Boah, das Haus ist aber anders propetrisch. Unsymmetrisch. Schau mal das Haus an. Ich sag nichts. Wollen wir's symmetrisch machen? Nicht, oder? Egal, baust einfach mal drauf los. Einfach mal drauf losbauen. Das höre ich gern. Tun wir aber die Kiste müssen wir noch eins weiter rübersetzen, weil da haben wir einen Zweierdurchgang. Dass das einigermaßen. Tun wir den ganzen Kabis da noch eins rüber tun? Ja. Nein. Ah doch. Nein! Fast nicht. Also der ist auf der gleichen Höhe wie das, das heisst, der dann auch auf die gleiche Höhe wie das. Das heisst, all das Zeug da kommt weg. Oh nein, ich habe eine bessere Idee. Wir nehmen einfach jetzt alles da nochmal weg und nicht alles nochmal. Also, nein, machen wir nicht. Ah ja, genau. Ach. Das ist jetzt doof, das hätte man so in der ersten Folge sagen. Ja, egal. Jedenfalls, wegen dem Urladen. Ich probiere sicher jeden Tag ein Let's Play Minecraft Tropicraft hochladen, aber es könnte halt sein, dass halt nicht jeden Tag ein Let's Play Minecraft Bukkit Server rauskommt. Aber ja, mit dem muss man halt leben. Wir könnten den Boden aus. Das ist aber jetzt. Was Das ist machen wir nicht den viel. Boden? Den Boden machen wir aus normalem oder aus Kunst. Nein, aus normalem Holz, würde ich sagen. Normales Holz, oder ja? Ich tu anfangen schon mal ein bisschen an Glas bröteln. Haben wir da gefehlt oder haben wir da gefehlt? Wir haben gefehlt. Wieso? Aha. Ja, jetzt stimmt's. Da vorne sollte doch noch ein Baum. Egal. Willst du Zweier Durchgänge machen? Ja, Und was willst du die erste Schicht machst? Aus dem Holz und nachher müssen wir schauen. Also fange ich schon mal den Boden an auszugrabbeln. Weißt du, jetzt mache ich da einfach so einen Raum an. So. Ich hoffe, das ist jetzt scheiße. Dann können wir ja die Wände aus dem Tannenholz machen. Nein, voll nicht. Aus dem da. Also den Boden machen wir aus normalem Holz, oder? Der Boden, ja. Dann kann ich den schon mal auslegen. Was meinst du, soll man die Säulen da? Aus dem normalen Holz? Luki, Luki? Sollen wir da unten so einen rein tun oder so einen? Nein. Normales Holz, oder? Also da willst du so eine Säule machen? Ja, halt einfach beim Eingang. Aha. Ja. Mach's mal. Geht schon in die Hose. Easy, wenn du sagst. Einfach mal machen, gefällt mir übrigens sehr gut. Ja, Kueli? Schau mal! Jetzt hat es mich einfach gerade so peinlich angegafft. Also, das glaubst du mir gar nicht. Oh. So. So. Da gibt's halt einen Vierer-Durchgang, ist das gut? Nein, ist nicht gut. Vierer ist schon ein bisschen viel. Ja, Vierer ist ein bisschen breit. Gut, wir sind ja auch breit, aber von dem her. Also ganz so breit auch nicht. Ja. Was soll man in der Ecke raus machen? Auch mit dem, Mit dem? mit dem normalen Holz, ja. Ah, mit dem normalen und nicht mit dem schon verarbeiteten. Ich würde mit dem normalen. Was meinst du, das, was man gerade von den Bäumen abgebaut? Ja. Okay. Welches? Da oder? Nein, auch das, wo man rein braucht. Also das da, das normale. Das normale normale. Das normale unverarbeitete. Aha, das Normale und das Normale davon. Ja. Ja, jetzt check ich's. Wenn ihr gemerkt habt, ist der Karl hochintelligent. Wir sind alle hochintelligent. Halt alle auf eine ganz bestimmte Art. Ja, jeder auf seine eigene. Ich denke da vor allem an einen Kollegen. Ja. Ich glaube, wir denken alle an gleich. Und derjenige wird sich wahrscheinlich jetzt vielleicht betroffen fühlen. Ja, aber wir meinen jetzt ja nicht böse. Fast nicht. Nein, fast nicht. So. Ich mache mir gerade mal zwei Schaufeln. Er macht das. Oh, ich habe Hunger, merke ich gerade. Übelst, obwohl ich erst gerade zu Mittag gegessen habe, das geht überhaupt nicht. Ja, Breitheit will halt gefüttert werden. Ja. Das hat Breitheit so an sich. Das weiss jeder, der breit ist. Oh, es wird Nacht. Cool. Boah, unser Haus ist, weißt du, wie gross. Den Oberstock können wir ja eigentlich kleiner machen und dann bei all diesen Ausstülpungen, die wir haben, können wir dann so Balkone drauf machen. Dann haben wir so etwa 50 Balkone. Das wäre schon noch geil. Ich habe jetzt das Holz da schon verbrätelt, Mann. Ich habe noch ein bisschen. Oh, falsch. So, jetzt macht das aber wieder das Backup. Ist halt ein intelligenter Server. Ja, also ich finde es auch, Bukkit-Server ist sehr ein guter Server, auch von Plugins her und alles. Ich denke, wir werden dann den auch in der Beschreibung amigs verlinken. Das sagst du aber ein bisschen spät. Nein, doch, das macht man sicher. Du hast im Fall da noch drei vergessen, gell? Ja, ich weiß. So, sieht nice aus. Finde auch. Ich mach mal ein paar 300 Türen, nein, zwei lange, oder? Ich hab 300. kein Holz mehr, Mann. Wir haben jetzt wirklich kein Holz mehr. Machen wir den Oberstock. Was sollen wir dort für ein Dach nehmen? Wir könnten noch das Lärchenholz. Nein, voll nicht Lärchen, Birkenholz. Nein, das ist scheiße. Das finde ich, glaube ich, das Keckigste, was es gibt. Sollen wir das auch mit dem Tannenholz machen, den Oberstock? Mir ist gleich. Ja, was dir ist gleich, das gibt's nicht. Ja. Also der Boden weiß ich nicht, aber. Nein. Ich meine, Ding. Einfach den Oberstock halt. Ah, ein Handy hat's da irgendwo, da müssen wir schleifen. Wo ist mein Bett? Da. Nein. Achtung, Andy. Ja. Lauf mal einfach auf irgendwo anders, da hinten. So, jetzt geht's. Wer ist giftet, so ist der Andy an. Der greift nicht an. Juhu. Da können wir gerade da stehen lassen. Weißt du wie, das erste, was man sieht, wenn man hier kommt, ist das Bett. Ja, weißt du, wie geil. Übelst. Also, warte jetzt mal, da rein jetzt doch Glas. Wir machen Fenster, oder nicht? Ja. Glasblöcke. Logisch, machen wir Fenster. Wir können ja Ding. Wie heisst's? Da immer eins nach dem. Ja, schon spät. Was hast du wollen sagen? Egal. Nein, ist gleich. So. Dann machen wir da mal kurz eine Schaufel. So. Ja, genau, falls noch. Ah, nein, voll nicht. Falls noch, nein, voll nicht. Doch, falls man irgendwelche Nebengeräusche nicht hört, das tut mir halt leid. Also es tut mir leid, aber es ist halt, wenn man Familie hat und so. Ich hoffe, es stört nicht zu sehr. Zum Beispiel jetzt gerade das, was man jetzt gerade gehört hat. Das muss man einfach akzeptieren. Genau.